Jetzt haben wir einige erwischt. Probieren wir's nochmal. Feind gesichtet! Da hinten tigert einer rum. Sichtkontakt! Er ist weg! Müssen wir uns mal beeilen. Nicht, dass sie den Typen umbringen. Feind in Sicht! Feind getötet! Wir stehen unter Beschuss! Feind in Sicht! Ich sehe sie! Das war knapp. Ich hab ihn getroffen! Hat der geschossen? Na. Ich sehe sie. Sichtkontakt! Ich hab ihn getroffen! Jetzt einer da. Er ist weg. Ich sehe sie. Er ist tot. Hab ihn getroffen. Feind in Sicht. Oh, leck. Getötet. Wir werden angegriffen. Er ist tot. Feind gesichtet. Sichtkontakt. Mit wem? Da hinten. Schnell mal speichern. In meiner Schussbahn. Hab ihn getroffen. Getötet. Da sind sie! Sichtkontakt! Unter Beschuss! Feind gesichtet! Unter Beschuss! Wo kommen denn die her? Feind in Sicht! Das war ziemlich knapp. Feind getötet! Er ist tot. Er ist tot. Können wir da rein? Feindkontakt! Wo denn? Feindkontakt! Ich kann den Feind. Feind getötet! Feind! Ich hab ihn getroffen! Achtung, der Feind! Der geht doch mal weg. Einheit wird angegriffen. Er ist weg. Ja. Da sind wir nimmer über den Zaun rumgekommen. Die sind ja überall. Ich sehe sie. Einheit wird angegriffen. Er ist weg. Sichtkontakt. Er hat mich fast erwischt. Er ist tot. Verbündete in der Schusslinie. Sichtkontakt! Feind getötet! Verbündete in der Schusslinie. Er ist tot. Hört das eh nicht auf? Oder spawnen die immer noch? Ich hab ihn getroffen. Feind in Sicht. Feind getötet. Er ist tot. Feind getötet. So. Jetzt ist Schluss mit lustig. Wir müssen den Typen aussuchen. Da sind sie. Verbündeter in der Schusslinie. Der hätte mich fast erwischt. Feind in Sicht. Verbündeter in der Schusslinie. Verbündeter in der Schusslinie. Feind getötet. Wo ist der Typ? Oh Mann. Feindkontakt! Feind getötet! Feind getroffen! Mission gescheitert? Warum? Ich glaab, da müssen mer schnell sei. Die werren sofort erschießen, wenn die uns sehen. Dann mal wieder drin speichern.